Assalamu alaikum. Und wieder ein Video und wieder ein Produkt, was wir auf Temu bestellt haben. Habt ihr auch das Problem mit dem Schnarchen? Tja, ich habe einen Anti-Schnarchring bestellt. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Ah, hier ist schwarz, der Computer kann man das gut sehen. Wie groß ist das Gewebe meiner Hand? Nicht sehr groß. Packen wir mal aus. Jetzt muss ich noch auspacken. Also, wie einfach. Ein Clip, so. Ja. So. Ja, es ist magnetisch. So, und das hier ist extremst flexibel.